Kunst und Wissenschaft, Forschung und Lehre sind frei, so steht es seit 75 Jahren im Grundgesetz. Zu diesem Jubiläum gratulieren auch wir, die Deutsche Forschungsgemeinschaft. Und wir feiern dieses Jahr noch eine weitere Sternstunde unserer Demokratie, die friedliche Revolution von 1989. Vor 35 Jahren gingen Zehntausende für Freiheit und Demokratie auf die Straße. Beide Jubiläen unterstreichen heute wieder ihren Wert für unser offenes und vielfältiges Zusammensein. Auch die WissenschaftlerInnen in unserem Land arbeiten unermüdlich für unsere Gesellschaft. In freier, erkenntnisgeleiteter Wissenschaft schaffen sie stetig und unabhängig neues Wissen. Dank der im Grundgesetz verankerten Wissenschaftsfreiheit legen ForscherInnen bereits heute den Grundstein für die Bewältigung der Herausforderungen, vor denen unsere Gesellschaft schon morgen stehen kann. Als die größte Förderorganisation für die Wissenschaft in Deutschland unterstützen wir sie dabei mit aller Kraft. Das hohe Gut der Wissenschaftsfreiheit ist der Schlüssel zum weltweiten Erfolg der deutschen Spitzenforschung. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Untertitelung des ZDF, 2020